Beliebt wie beleibt, bühnenreif sein Auftritt, Wolf-Dieter Ahlenfelder, Kultschiri der Bundesliga. Der Mensch möchte ein Spiel pfeifen oder Herrscher sein von einem Spiel, und das wollte ich nie. Ich wollte Begleiter sein. Das war einer, der niemand bevorteilt, niemand benachteiligt hatte in seiner ganzen Laufbahn. Am 8. November 1975 sein drittes Bundesligaspiel. Keine Tore, das Sportstudio sendet nichts, nur die ARD ist vor Ort mit dieser Erkenntnis. Eine komische Hauptrolle in diesem Match spielte Schiedsrichter Ahlenfelder, was Bild am Sonntag zu der Frage veranlasste, ob der Schiedsrichter betrunken gewesen sei. Mensch, habe ich gedacht, Ali, du bist heute gut drauf, das Spiel läuft gut. Ja, dann habe ich auf einmal in den Flötekasten reingeblasen. Hat er nach 30 Minuten schon Halbzeit gepfiffen. Da bin ich zu dem Horst Höttges gelaufen, der mir dabei noch sagte, wir haben keine Halbzeit, mein Trikot ist noch nicht nass. Der damalige Trainer, Pfiffi Kronzmann, ist am Platz gelaufen und hat dann auf einmal behauptet, Herr Ahlenfelder ist besoffen. Richard Ackerschott, das war damals der Schiedsrichterbetreuer von Werder Bremen, der hatte uns zum Mittagessen eingeladen. Die haben dann an dem Vormittag, wie das hier so üblich ist, Kohl und Pinkel gegessen. Und dann haben die dabei, bei Kohl und Pinkel gehört ja auch ein Schnaps dazu. Da haben sie Maltese dazu getrunken, ein paar vielleicht über den Durst. Aber Hilfe ist schon vor dem Spiel durch Höttges da. Er kam vorher bei uns in die Kabine mit nacktem Oberkörper. Und unser Masseur hatte damals Geburtstag, hatte ihn zum Geburtstag gratuliert. Und dann habe ich gemerkt, dass ein bisschen Alkohol im Spiel war. Er hat mich aus dem Verkehr gezogen, im wahrsten Sinne des Wortes. Habe ich ihn genommen, bei uns unter der Dusche, und habe ihn mit Wick eingerieben, den ganzen Körper. So, und dann haben wir ihn wieder rausgelassen und da roch er ja nach Wick. Das Spiel pfeift Ahlenfelder bis zum Ende. Und Bremen hat sein Kultgetränk, ein Ahlenfelder, ein Bier und ein Malteser.